Hallo und herzlich willkommen zu unserem jetzt schon, ich glaube, der sechste ist es schon, sechste Karriere-Talk. Und ja, ich freue mich sehr, dass wir heute wieder einen spannenden Gast haben. Dr. Michaela Löffler ist hier. Schön, dass du Zeit hattest und dich bereit erklärt hast. Herzlich Vielen willkommen. Dank für die Einladung. Ja, herzlichen Dank, dass du da bist. Vielleicht noch kurz zur Info für alle, die jetzt zum ersten Mal dabei sind. Also, mein Name ist Dr. Iris Köhler. Bin seit 5 Jahren jetzt tätig als Karrierecoach und Trainerin und habe jetzt dieses Jahr diese Podcast Webinarreihe gestartet, weil ich einfach gesehen habe, dass da 'n großes Informationsbedürfnis herrscht. So: „Was kann ich denn machen nach der Promotion? Was gibt's eigentlich alles für Möglichkeiten, wenn ich eben jetzt nicht, in der akademischen Forschung bleiben möchte?“ Und ja, haben wir heute auch wieder ein spannendes Thema, nämlich Projektmanagement, ja, was ja auch so ein Thema ist, wo viele vielleicht sagen: „Ach ja, das habe ich ja während der Promotion gemacht, Projekte gemanagt, also vielleicht wäre das ja was.“ Und da wollen wir heute mal ein bisschen genauer reinschauen, so: Was ist das eigentlich konkret? Was macht man da? Wie kommt man da rein? Genau, Michaela, du hast ja Geowissenschaften studiert, dann in dem Bereich auch promoviert und bist dann ja nach der Promotion dann direkt auch raus sozusagen aus der Wissenschaft. Ähm, ja, wann war da so der Punkt, wo du gemerkt hast: „Ah, ich möchte gern, ja, was anderes machen, nicht in der Forschung bleiben“, und wie hast du es dann auch geschafft, da diesen Übergang, daneben zu gestalten? Hm, Immer die ganz schwierigen Fragen. Also, grundsätzlich hat die Forschung natürlich sehr viel Freiheiten gehabt. Man konnte sich selber aussuchen, in welche Richtung es gehen sollte. Mir war aber relativ schnell klar, dass dieses ständige Geldeinwerben nicht zwingend meins ist. Jokes on me. Das Ganze ist immer noch genauso. Ähm, aber tatsächlich kam der Wunsch, auch einfach ein bisschen was anderes zu machen. Weiß nicht genau, wann der sich eingestellt hat, aber ich hatte schon das Gefühl, irgendwann erreicht man so 'n Sättigungspunkt, an dem man weiß: „Gehe ich jetzt weiter in der Wissenschaft? Ist das was für mich? Oder möchte ich vielleicht lieber was machen, was man anfassen kann oder was vielleicht kürzere Zyklen hat?“ Nicht für jeden sind 3 bis 5 Jahre lang Projekte oder ein Projekt über so 'n Zeitraum zu sehen immer das Richtige. Mhm. Und, na ja, ich bin dann auch nicht so richtig direkt aus der Wissenschaft rausgegangen, sondern ich bin erst mal in der Wissenschaftsakademie gelandet und das war doch immer noch relativ nah dran. Also, man hat es ist komplett anders. Also, wirklich, da steht zwar Wissenschaft im Namen, aber man kann sich das nicht genau gleich vorstellen. Man arbeitet da viel mehr mit Professoren selbst, arbeitet stärker im Hintergrund, aber ist trotzdem immer noch sehr nah dran, macht direkt Analysen. Und das war eigentlich, glaube ich, 'n ganz guter Zwischenschritt. Es war immer noch wissenschaftlich genug, aber man hat gleichzeitig auch viel mehr Anwendung gesehen. Das ist jetzt natürlich vielleicht nicht der beste Ausdruck dafür, aber so von vieles, was man macht an der Universität oder in Max Planck, Helmholtz, Leibniz, ist ja noch nicht besonders angewandt, sondern steht ganz vorne am Technologiereifegrad, so in der Idee. Vielleicht geht's schon Richtung Umsetzung, grade wenn man vielleicht bei Fraunhofer promoviert, aber man ist noch relativ weit von der Realität weg und da bin ich jetzt sehr viel näher rangerückt. Mhm. Und das ist der Part, der mir schon sehr gefällt, weil ja, man sagt immer, die Forscher sitzen in ihrem Elfenbeinturm. Das stimmt nicht für alle, aber man ist doch noch relativ weit weg von der echten Umsetzung der Idee und ich finde das schöner, Ideen umzusetzen. Mhm. Ja, ja. Vielleicht gucken wir grad noch mal drauf auf die Stationen. Also, die erste Stelle,
Das war ja, glaube ich, von der Jobbezeichnung nannte sich Referentinnenstelle, oder? Genau, das hieß wissenschaftliche Referentin, Mhm. auf Englisch, glaube ich, Scientific Consultant, was jetzt auch nicht direkt das Gleiche ist. Ähm, aber Referentenstellen sind normalerweise wie beschreibe ich das? Man arbeitet normalerweise Leuten zu in Mhm. 'ner Referentenposition. Und das war in diesem Falle auch so. In dieser Wissenschaftsakademie haben wir zwar ein Projekt gehabt, in dem Fall der Wasserstoffkompass, bei dem wir alle gearbeitet haben, aber ganz häufig ist es in diesen Strukturen so, dass man eigentlich Gremienarbeit macht, also dass man zum Beispiel wissenschaftliche Gremien betreut. Das heißt, da Mhm. treffen sich ganz viele Leute, die sehr viel Erfahrung haben, die sich regelmäßig zu 'nem Thema austauschen und vielleicht 'n gemeinsames Grundsatzpapier rausbringen möchten. Und als wissenschaftlicher Referent organisiert man vielleicht diese Meetings, sitzt mit drin und schreibt dieses Grundsatzpapier am Ende mit. Es ist also nicht mehr komplett an der Wissenschaft, aber man arbeitet immer noch zu und ist quasi Mhm. am Zahn der Ja, Zeit. genau, steckt da noch mit drin in den Themen. Mhm. Genau. Ja, ja. Und, du warst ja während der Promotion auch sehr aktiv ehrenamtlich. Also, tatsächlich haben wir uns dadurch ja auch, kennengelernt. Also, du hast ja am UFZ promoviert. Ich habe damals am UFZ die Graduiertenschule koordiniert und du warst, in der Doktorandenvertretung. Und wir haben ja da auch eng zusammengearbeitet. Und dann warst du ja auch noch bei den Helmholtz Juniors und, genau, auch noch bei, dem Network of Doctoral Research Networks, genau, N-Square. Magst du da mal ein bisschen erzählen, also, wie haben dich vielleicht auch so diese Aufgaben geprägt und hat es auch eine Rolle gespielt dann so für die nächsten Karriereschritte? Also, grundsätzlich war die Promovierendenvertretung für mich und meine Motivation tatsächlich sehr wichtig, weil man durchaus in der Promotion dazu tendiert, seinen gesamten Selbstwert an seine Arbeit zu hängen. Das ist halt gefährlich, wenn's mal nicht so funktioniert, wie's halt sein kann. Und, dann ist einfach etwas anderes zu haben, was man quasi genauso wichtig findet, was vielleicht nicht dieselbe Zeit erfordert, ganz wichtig gewesen. Gleichzeitig habe ich ganz viel gelernt, wie man, führt, also auch wie man mit Leuten Mhm, umgeht, alle freiwillig sind, die alle wenig Zeit haben, die zwar alle wollen, aber die halt nicht immer können. Und was mir wahrscheinlich am meisten für meinen ersten Job geholfen hat, ist dadurch, dass ich in Helmholtz Juniors, also dann auch Spokesperson war, hatten wir halt auch schon sehr viel Kontakt mit, mhm, Leuten, die wichtiger waren, nennen wir es doch so, in der stark ausgeprägten Hierarchie innerhalb der wissenschaftlichen Welt einfach ein bisschen mehr zu sagen hatten. Und da hat man dann gelernt, bisschen Hürden abzubauen, stärker zu wissen, das sind auch nur Menschen, mit denen kann man auch einfach reden. Und man hat auch schon Gremienarbeit gemacht. Also, man hat ja dann Leute organisiert, regelmäßige Treffen gehabt. Man wusste, wie so was funktioniert. Also, Meetings mit wichtigen Personen, bei der es keine Agenda hat und niemanden, der mitschreibt, kann man machen, würde ich aber nicht empfehlen. Also, solche Dinge lernt man dabei einfach und das war auch für mich ausschlaggebend, ich hätte ganz gerne 'n Job, der immer noch diesem Grundthema meiner Promotion eventuell entspricht, mhm, aber auch schon einfach 'n bisschen weitergeht, vielleicht 'n bisschen politischer ist, mhm, weil das im Endeffekt vieles in der Promovierendenvertretung direkt im Endeffekt Hochschulpolitik war. mhm. Ja, und diese beiden Aspekte habe ich in der Stellenausschreibung gefunden. Das war Wie Glück für mich.
Aber ich habe quasi am Thema Wasserstoff promoviert. Sie haben eine wissenschaftliche Referentin für Wasserstoff gesucht, die gleichzeitig mit wichtigen Personen umgehen kann, weil wir einen Fachbegleitkreis hatten, der aus Leuten bestand, die definitiv sehr, sehr viel mehr Ahnung hatten als ich. Ähm, und das kann ich eigentlich auch nur empfehlen. Es gibt immer jemanden, von dem man da auch sehr, sehr viel lernen kann. Mhm. Ja. Also, konntest du da wirklich schon viel für dich mitnehmen, so aus diesen ehrenamtlichen Tätigkeiten, Netzwerkaufbau, dann auch schon gewisse, ja, Erfahrungen im Umgang mit bestimmten Personen. Mhm. Ja, und, Ja. konnte auch lernen, wie Hochschulpolitik oder auch später echte Politik immer funktioniert. Es ist immer so 'n bisschen ein Geben, ein Nehmen. Man muss die Personen kennen. Mhm. Diplomatie. Man muss diplomatisch sein, daran arbeite ich immer noch. Ja. Ja, und hast du das fände ich jetzt mal noch spannend so für diesen Übergang zu der ersten Stelle. Wie hast du denn diese Erfahrung und Kompetenzen eben aus deinen Tätigkeiten, in der Promovierendenvertretung bei den Hemmos Juniors, wie hast du 'n das verkauft im Bewerbungsgespräch? Weißt du das noch? Oh, das ist schon Oder in wieder den 'ne Weile Unterlagen? her. Hast du das Ja. besonders rausgestellt? Ich habe das auf jeden Fall besonders Mhm. rausgestellt, weil wir ja durchaus mit den Helmholtz Juniors zu dem Zeitpunkt, glaube ich, 8.500 bis 8.800 Promovierende vertreten haben. Wenn man dann haben wir uns ja noch zusammengeschlossen mit Max Planck und Leibniz und dann hatten wir insgesamt etwa 15.000 bis 16.000 Promovierende, für die wir gesprochen haben. Und das habe ich durchaus rausgestellt, weil das etwas ist, was viele andere, die direkt aus der Promotion kommen, vielleicht nicht haben. Ja. Diesen Kontakt mit Hochschulpolitik oder, ähm ich meine, jede andere ehrenamtliche Tätigkeit, ha hat wahrscheinlich auch Kontakt zu bestimmten Stakeholdern oder 'n Umgang, den man sonst Mhm. nicht so hat. Das kann man immer herausstellen. Und auch die die Führungsverantwortung, also, dass man schon Teams gebildet hat, Teams Mhm. geleitet hat. Das habe ich natürlich auch noch mal extra herausgestellt. Das war für diesen Job dann nicht so wichtig, aber es ist trotzdem 'ne große Sache, sagen zu können: „Hey, ich bin teamfähig.“ Ich Mhm. kann das auch in verschiedenen Konstellationen, Ja. weil das es gibt einfach so ganz viele Soft Skills, Mhm. die man vielleicht übersieht, Ja. Also, das grade in beobachte so ich Bewerbungen. ja. Also, das beobachte ich auch ganz oft, so jetzt in meinen Karrierecoachings, dass das gerne übersehen wird, dass man gar nicht so merkt: „Hey, ich habe ja tatsächlich schon Führungserfahrung, auch wenn ich jetzt nicht aufm Papier, die Vorgesetzte war.“ Ich habe da in der Promovierendenvertretung zum Beispiel eben, Leute geführt oder in irgendwelchen, dann Arbeitsgruppen, ähm, dass man sich das einfach noch mal bewusst macht, ja, was man da eigentlich tut und, das dann auch entsprechend dann rausstellt. Ja. Ja, und das ist auch so, dass man das noch mal 'n bisschen vielleicht 'n bisschen stärker betonen kann als Mhm. vielleicht das, was man in der Promotion sowieso macht. Die meisten Ja. lernen ja oder können das irgendwie schon automatisch, sich selbst so zu organisieren, dass alles funktioniert. Aber wenn man dann noch etwas zusätzlich on top macht, ob das jetzt die im Hobby ist oder in der Promovierendenvertretung oder aus welchem Grund auch immer, dann sollte man das auch immer irgendwie hervorheben, Mhm. weil das einfach 'n Ja, extra Burden ist, das mitgeplant werden muss. ja, ja. Und das hält man auch nicht durch, wenn man nicht gut da drin ist. Mhm. Absolut, ja. Genau. Du bist jetzt ja nicht mehr bei der Wissenschaftsakademie, sondern bist jetzt bei der DECHEMA und dort, ja, machst du Projektmanagement und das soll ja auch heute so das Hauptthema hier von unserem Talk sein. Was machst du denn da genau oder auch wie bist du denn da dann reingekommen? Vielleicht fangen wir erst mal so an. Das war 'n Projektpartner von uns und das Projekt ist ausgelaufen und wir haben einmal gut zusammengearbeitet.
so bin ich da gelandet. Mhm. Wissenschaftliches Projektmanagement als solches ist ein sehr, sehr breiter Term. Wenn man dann noch sagt: „Wir schauen uns nur Projektmanagement an“, dann ist Ja, alles drin. ja. Die meisten sehen darunter vielleicht nur quasi eine spezifische Anlage in der Industrie, die aufgebaut oder gemanagt wird. Bei mir selber ist es so, dass wir viel mit wissenschaftlichen und öffentlich geförderten Projekten arbeiten und dort kann halt alles anfallen. Also, von der Projektleitung, Projektkoordination, also der ganze Part, wo man sich jetzt vielleicht nicht damit befasst als Promovierender. Da war es mir relativ egal, wie die Sach und Geldmittel verteilt sind. Das gehört jetzt in manchen Projekten einfach dazu, dass man das übernimmt, dass man die Mhm. Berichte schreibt, dass man schaut, dass die Deadlines eingehalten werden. Mhm. Gleichzeitig machen wir auch den wissenschaftlichen Part davon, also Papiere schreiben, Analysen machen. Wir haben auch so 'n bisschen Consulting, wo man dann einfach innerhalb von 'nem relativ kurzen Zeitraum sich relativ tief in ein Thema reinarbeitet. Ja, es wird auch nicht langweilig, weil wir sehr, sehr viele Themen abdenken. Ja. Und dann haben wir noch 'n Part im wissenschaftlichen Projektmanagement, der sich stärker Richtung Öffentlichkeitsarbeit ausgerichtet hat, also die Organisation von internen oder öffentlichen Veranstaltungen. Wir machen also, wir haben Kollegen, die zum Beispiel mit, dem Projekt WISCOM unterwegs sind. Die haben auch schon mal 'ne Ausstellung organisiert. Das ist natürlich auch das ist möglich, das ist sehr, sehr spannend. Habe ich selber noch nicht gemacht, aber wir haben ganz viele also 'n ganz breites Feld, das da bearbeitet wird, also Bürgerdialoge, mit Schulen in Kontakt treten. Es kann so was sein wie 'ne Website zu designen, beziehungsweise sich zu überlegen, wie kann man all die Informationen, die alle anderen erarbeitet haben, so aufbereiten, so zur Verfügung stellen, dass sie von möglichst vielen Leuten genutzt werden kann. Mhm. Ja, also wir machen irgendwie alles. Alles. Ja, also, ich glaube jetzt so als promovierende, Person, macht man ja oft Projektmanagement so in Bezug auf die eigene Arbeit. Ja, so ich habe so mein Projekt und dann arbeite ich da dran und muss mir überlegen, so wie teile ich mir da meine Zeit ein, wann mache ich was, ja? Und, da verstehen, glaube ich, viele ja eben schon so Projektmanagement drunter. Ähm, Wir haben jetzt ja grad schon gehört, das, was du machst, ist natürlich noch mal 'n ganz anderes Level. Was würdest du denn sagen, was waren denn so für dich, als du ja auch so gewechselt bist, vielleicht auch bei der vorherigen Stelle, so im Vergleich wirklich zu dieser tatsächlich wissenschaftlichen Tätigkeit und Projekte managen in der Forschung? Was waren so für dich die größten Unterschiede? Mhm. Also der erste Punkt, den man hart lernen musste, war: Es ist alles nicht so dringend. Es ist meistens alles nicht so dringend. Ähm, Es bricht einem auch keinen Zacken aus der Krone. Es ist kein Weltuntergang, wenn es mal nicht sofort heute noch funktioniert und es ist in Ordnung, den Laptop am Sonntag zuzulassen. Mhm. Es sei denn, der Projektbericht muss an den Fördermittelgeber, dann Dann hat wird man stressig. wenig Wahl. Aber grundsätzlich ist das, glaube ich, der der das, was ich am ersten gelernt habe am Anfang, war so ein: „Ja, das ist alles irgendwie wichtig, aber das kann auch alles in 'nem Arbeitstag erledigt werden normalerweise.“ Also, dieser teilweise selbst aufgebaute Druck, dass das alles schnellstmöglich erledigt werden muss, ist oft teilweise gar nicht hilfreich. Es ist schlauer, sich am Tagesanfang oder am Wochenanfang einmal so durchzuorganisieren, zu wissen, was ansteht und das dann sinnvoll abzuarbeiten, als zu versuchen, das alles sofort Mhm. zu machen. Weil ganz häufig ist es so, dass
man auf andere angewiesen ist. Mhm. Also, dass man Rückmeldungen Mhm. braucht, dass jemand was gegenlesen muss. Und wenn ich denen alles auf 'n Schreibtisch schiebe, dann ist meiner zwar leer, aber das bedeutet nur, dass im Zweifel dass ich länger warte, wenn ich quasi Mhm. mit mehreren Dingen an dieselbe Person rantrete. Es macht also Sinn, sich das schlau zu überlegen, wie das vorher funktioniert. Was hatte ich noch nicht so erwartet? Ich glaube, es ist tatsächlich so auch die persönliche Definition über das eigene Projekt oder die eigene Arbeit, ist deutlich weniger ausgeprägt. Man ist weiterhin stolz darauf, was man tut, aber wenn der Druck von der Promotion weggeht, arbeitet es sich irgendwie deutlich einfacher. Ja, man definiert sich nicht mehr so darüber, so Eben. über das eigene Thema. Mhm. Ja. Magst du vielleicht, dass wir noch mal mehr so 'n Einblick auch bekommen, was du konkret machst bei der DECHEMA? Gibt's vielleicht so ein Projekt, wo du sagst: „Oh, das hat besonders viel Spaß gemacht. Das war irgendwie so mein Lieblingsprojekt oder ist mein Lieblingsprojekt.“ Vielleicht da mal so 'n bisschen erzählen, was das genau war, worum ging's da und was waren da so deine Aufgaben? Es ist schwer, tatsächlich ein Lieblingsprojekt Mhm. rauszusuchen, weil alle Projektarbeit hat Seiten, die man sehr, sehr toll findet oder Arbeiten, die einen einfach irgendwie mitreißen und Mhm. Arbeiten, die man nicht so toll findet. Ich glaube, ich habe in allen meinen Projekten immer erlebt, dass das vielleicht an manchen Stellen nicht so toll gelaufen ist, aber man trotzdem insgesamt zum Beispiel mit dem Ergebnis sehr zufrieden war. Mhm. Also, es ist jetzt auch nicht mehr ganz so aktuell, aber zum Beispiel der Wasserstoffkompass, mit dem ich angefangen habe, war einfach ein cooles Projekt, weil wir uns ja alle halbe Jahre 'n neues Thema rausgesucht haben oder jeder eines, wo wir uns ganz tief reingegraben haben, versucht haben zu verstehen, wie funktioniert das und dann aufgearbeitet haben, sodass wir am Projektende sagen können: „Okay, eine zukünftige Wasserstoffwirtschaft könnte so aussehen.“ Mhm. Das kann man auch nachlesen. Das ist eigentlich jetzt nicht mehr ganz so brandaktuell, weil das Mhm. ist jetzt schon 2 Jahre her. Aber wer 624 Seiten mit ein paar Bildchen anschauen möchte, das ganze Ding steht Mhm. zum Download bereit. Mhm. Können wir vielleicht noch verlinken dann unter dem YouTube-Video. Wer Spaß Genau. daran hat. Ansonsten begleiten wir zum Beispiel im Projekt Trends for Real die Reallabore der Energiewirtschaft für Wasserstoff und Sektorenkopplung. Und das ist für mich sehr, sehr spannend, weil wir direkt sehen können, das sind jetzt Reallabore und Umsetzungsprojekte, die versuchen es wirklich. Und wir schauen, wo wo hakt es denn? Und zwar so auf übergreifender Ebene. Gibt es einen Punkt, der bei allen vielleicht schwierig läuft? Gibt es etwas, was immer gut läuft? Kann man kann man das Konzept verbessern? Also, das ist einfach ein schönes Projekt, wenn man direkt sieht, wie auch die Projekte fortschreiten und die sind sehr divers. Das gefällt mir sehr. Wir sind auch im Wasserstoffleitprojekt Transheide aktiv. Das beschäftigt sich mit Wasserstoffinfrastrukturen, und zwar jeglicher Art und auch mit Wasserstoff in jedweder Form für den Transport. Das Projekt läuft jetzt auch Ende des Jahres aus, aber wer Interesse hat, wir haben eine Website dazu gestaltet. Das war das, wo meine Hauptarbeit Mhm. reingegangen ist. Die wird ein bisschen wild geschrieben, also Transheide, aber Mhm. HYDE Genau, das können wir dann auch noch kann man verlinken. genau. Genau. Da haben wir versucht, aus unserem großen Konsortium schon alle Sachen zusammenzufassen und greifbar zu machen, zum Beispiel über so 'ne Projektlandkarte, wo man dann schauen kann, so kurze Informationen und Verlinkungen bekommt, aber auch die ganzen Szenarien der Modellierer Mhm. aufzuarbeiten, sodass sie möglichst verständlich sind, ohne direkt 'n Paper-Level zu erreichen, aber einfach um zu zeigen, so das ist die Breite der Arbeiten, die es gibt. So 'n bisschen Factsheets, haben wir erarbeitet, dass man sich quasi anschauen kann: „Okay,
wenn ich jetzt gasförmigen Wasserstoff transportieren möchte, was bedeutet das Mhm. eigentlich? Verglichen mit, ähm, weiß nicht, Ammoniak, Mhm. wird auch immer wieder diskutiert. Ja. Also, da bin ich auch tatsächlich stolz drauf. Ich habe mit dem Design zwar überhaupt nichts zu tun gehabt, das haben meine Kollegen schon, erarbeitet gehabt, als ich dazu gestoßen bin, Mhm. aber er ist einfach sehr, sehr schön geworden. Also, es ist viel Arbeit reingeflossen aus dem gesamten Konsortium und Mhm. da können wir alle insgesamt stolz drauf sein. Ja, Einfach hat einfach Spaß schön, gemacht. schön. Das verlinken wir dann auf alle Fälle. Und, was mich jetzt mal noch interessieren würde, also, bei dir dreht sich ja alles um das Thema Wasserstoff. Also, deine Stelle ist wissenschaftliches Projektmanagement. Da wurde jemand gesucht auch, der sich äh, mit Wasserstoff ja auch auskennt, mit dem Thema. Ähm, Kannst du was sagen, so aus deiner Erfahrung, wenn du guckst, was gibt's vielleicht noch so für Projektmanager, Managerinnen oder auch andere, die du kennengelernt hast, so durch deine Tätigkeit? Wie wie wichtig ist da der wissenschaftliche Hintergrund? Weil ich glaube, oft ist so die Vorstellung, dass Leute sagen: „Na ja, Projektmanagement, da ist es dann nicht mehr so wichtig, was ich vielleicht studiert habe oder in welchem Bereich ich promoviert habe.“ Hast du da 'ne Einschätzung dazu oder wie siehst du das? Ja, also zum einen muss ich sagen, dass ich nicht nur am Wasserstoff arbeite. Das Mhm. und Wasserstoff selber ist auch 'n riesiges Thema. Also, ich habe zur Untergrundspeicherung oder zum mikrobiellen Stoffwechsel im Untergrund, Mhm. promoviert und kann jetzt sagen, wie Wasserstoff zum Beispiel in der Stahlindustrie eingesetzt werden könnte, was halt 'n ganz anderes Level an Verständnis von Industrieprozessen erfordert. Mhm. Und ich würde sagen, da ist es relativ egal, ob ich Geowissenschaften studiert habe oder nicht. Was man wissen muss, ist, wie man sich Dinge erarbeitet, dass man wissen muss, wo man so etwas nachschauen kann oder welche Kollegin oder Kollegen man fragt. Mhm. Ich habe ganz viele Kollegen, die sich mit ganz viel verschiedenen Themen befassen, die vielleicht mit denen sie an der Promotion oder an der Universität nie in Kontakt gekommen sind. Es gibt welche, die haben 'n ganz straighten Weg, die haben genau das gemacht und machen das weiter, aber das ist nicht der Standard, Mhm. sondern die meisten fangen an, landen auf 'nem Thema und behalten das oder auch nicht. Also, Mhm. ich habe mich in letzter Zeit jetzt stärker mit CO2-Abscheidung und Nutzung befasst, Mhm. was jetzt nicht zwingend etwas war, womit ich vorher größer in Kontakt gekommen bin, aber das macht nichts. Weil Mhm. ich kann mich ja in jedes Thema einarbeiten. Ja. Es dauert halt 'n bisschen, bis man sich 'n bisschen wohler oder bis man das so weit umrissen hat, dass man dazu auch sprechfähig ist. Mhm. Aber das gehört dazu. 'Ne universitäre Ausbildung ist keine Berufsausbildung, Mhm. sondern das kommt erst im Ja. Beruf. Genau. Was würdest du denn jetzt jemanden empfehlen, Promovierende, die sagen: „Ja, das finde ich jetzt spannend, so Projektmanagement, da möchte ich irgendwie reinkommen“, aber wir haben ja schon gehört, das ist so 'n sehr weites Feld. Es gibt unterschiedliche Begrifflichkeiten. Hast du da irgendwelche Tipps, wie könnte man da anfangen? Wo kann man überall mal gucken, ob's da so 'ne Stelle gibt? Was wäre da so dein Rat? Also, es gibt viel mehr Stellen, die so am Rande der Wissenschaft und also zwischen Wissenschaft, Industrie und Politik unterwegs sind, als einem vielleicht klar ist. Was was ich empfehlen kann, ist halt entsprechenden Netzwerken beizutreten. Die haben normalerweise auch Jobpostings oder Newsletter, die sie rumschicken. Ähm, Das würde ich quasi immer empfehlen, allein, dass man auch so 'n bisschen Gefühl dafür bekommt, wer sucht denn eigentlich und was. Mhm. Das ist auch nicht immer öffentlich zugänglich. Das heißt, teilweise muss man den Organisationen beitreten, zum Beispiel das Mhm. Netzwerk Wissenschaftsmanagement. Das hatten sie, Mhm. glaube ich, früher auf ihrer Webseite. Inzwischen ist es, glaube ich, im Mitgliederbereich. Aber wenn man schon weiß, dass es in diese Richtung gehen soll, kann man notfalls auch einmal kurz anfragen, ob da jemand mit einem sprechen möchte, ob das das Richtige ist.
Mhm. Und ansonsten, es gibt sehr, sehr viele Stellen in diesem Bereich. Es gibt die Wissenschaftsakademien, bei denen ich angefangen habe, in dem Fall die AKTech, also die Deutsche Akademie für Technikwissenschaften. Hatte der geowissenschaftliche Hintergrund jetzt vielleicht auch nicht erst Mhm. so perfekt gepasst, aber ich hatte Spaß. Es war eine schöne Stelle, schöne Zeit. Ja. Und neben diesen Wissenschaftsakademien, es gibt nicht nur die große, die Leopoldina oder die Arcatec, sondern viele Länder haben auch ihre Mhm. eigenen. Die sind dann meistens kleiner, aber die suchen auch immer wieder regelmäßig Leute. Ähm, Dann gibt's natürlich jede Menge Verbände, Mhm. die die dann Leute für ihren Bereich suchen. Das heißt, da muss man ist vielleicht 'n bisschen spezialisierter. Dass man schaut, so welches Thema interessiert mich und was gibt's da eigentlich, ja, in der Industrie zum Beispiel, ja, für Genau. Verbände oder eben auch ich glaube, die HEMA ist ja 'n Verein, oder? Nicht Wir ja. sind wir sind 'n Verein. Mhm. Wir vertreten etwa 5.000 Mitglieder. Ich glaube inzwischen sogar 'n bisschen mehr. Die kommen aus der Wissenschaft, aus der Wirtschaft und wir bieten Gremienarbeit an. Das heißt, wir haben so jede Menge ganz vielen verschiedenen Themen der, Prozessindustrie, einzelne Gremien, wo sich Leute treffen können, 'n aktuellen Stand der Technik diskutieren können. Und da ist dann immer jemand von uns dabei, der so ein Gremium betreut. Es gibt jemanden wie mich bei uns im Haus, die öffentlich geförderte Projekte machen oder Consulting. Und da muss man einfach so 'n bisschen schauen, welcher Bereich interessiert mich? Möchte ich zum Beispiel stärker in der Industrie oder in der Energiewirtschaft sein? Interessiert mich die chemische Industrie? Dann ja, ich glaube, die ersten 2 Google-Suchen sollten einen schon ziemlich weit führen Ja, an dieser ja. Stelle. Ich denke mal wahrscheinlich auch, wenn man sagt so, mich interessiert vielleicht auch eher so politische, Arbeit. Also, ich könnte mir jetzt vorstellen, wahrscheinlich auch bei Ministerien, dass es da auch vielleicht so Stellen gibt. Genau, Mhm. da kann man über das Serviceportal Bund kann man sehen, was quasi aktuell im öffentlichen Dienst gesucht wird. Da gibt's, glaube ich, für manche Jobs aber so Phasen, in denen die Bewerbungszeit ist. Da bin ich nicht so tief drin, aber, da werden auch immer wieder spannende Stellen sicher mit ausgeschrieben. Jetzt hatte ich grad noch 'n Gedanken, aber der war so schnell da und gleich wieder weg. Gleich wieder weg. Vielleicht kommt er noch mal wieder. Äh, Genau. ja, was es noch gibt, das Mhm. sind die Stiftungen der einzelnen Parteien, die, wenn man stärker an der Politik interessiert ist, die da vielleicht auch, Mhm. von Interesse sein Ja, können. ja. Und generell auch Stiftungen, oder? Zu verschiedenen also, gibt's ja auch Genau. werde ich vielleicht auch mal verlinken, da gibt's ja auch Webseiten, so wirklich 'ne Übersicht, deutsche Stiftungen, die ja auch zu ganz unterschiedlichen Themen, dann eben auch arbeiten. Mhm. Ja, jetzt würde ich in Anbetracht der Zeit, vielleicht mal auch noch mal Fragen in die Runde, ob's da Fragen gibt an die Michaela. Könnt ihr gerne in den Chat schreiben. Es da noch was gibt, was ihr wissen wollt zu Michaelas Tätigkeit oder auch zu ihrem Weg, wie sie dorthin gekommen ist. Und vielleicht während wir warten, ob hier Fragen noch auftreten, gibt es denn irgendwas, Michaela, wo du sagen würdest, zurückblickend, gibt es da was, wo du sagst: „Das hätte ich gern früher gewusst, das hat vielleicht manches einfacher gemacht?“ Hm, ich weiß nicht, ob ich das gerne gewusst hätte. Was mir aufgefallen ist, wie deutsch alles ist. Ich bin aus der Wissenschaft ausgegangen und es war alles Englisch. Aber die Arbeit an der Akademie, bei der Decima, ist es eigentlich fast immer Deutsch. Und das ist nicht immer der Fall, aber man tut sich deutlich einfacher, wenn man,
sehr gutes diplomatisches Deutsch sprechen kann, das, vielleicht auch ein Lernprozess ist. Ja, ja. Vielleicht auch 'ne Info, ja, oder auch vielleicht 'n gute Info für, ja, international Promovierende, die vielleicht auch sagen: „Mich würde so was interessieren.“ Ist wahrscheinlich grad auch so in den Bereichen, wo's auch, dann mit der Öffentlichkeit zu tun hat, wahrscheinlich dann Deutsch dann schon oft die Arbeitssprache ist, oder? Genau, es gibt Mhm. durchaus Stellen, die dann auch Englisch sind oder sein können. Es ist aber deutlich seltener. Mhm. Ja. Wir haben noch 'ne Frage im Chat jetzt. Die Frage ist: „Wie sieht's denn mit Initiativbewerbungen aus?“ Also, haben die im Bereich wissenschaftliches Projektmanagement überhaupt 'ne Aussicht auf Erfolg? Kannst du dazu was sagen? Das kann durchaus sein. Es ist allerdings so, dass wenn man wie ich weiterhin öffentlich geförderte Projekte bearbeitet, dass das natürlich auch bedeutet, dass man an diese Projekte zu 'nem gewissen Grad gebunden ist und Stellen dann normalerweise, wenn sie gefüllt werden sollen, auch ausgeschrieben werden. Man kann es trotzdem versuchen, vielleicht hat man Glück, weil die Stellenausschreibung sowieso grade noch nicht gepostet wurde oder so. Das ist aber auch sicher sehr stark davon abhängig, wie sich die jeweilige Organisation finanziert. Das kann sehr unterschiedlich sein. Also, 'ne Stiftung, die an 'ner politischen Partei hängt oder eigentlich, an von 'ner Firma, hat vielleicht andere Geldmittel, wo 'ne Initiativbewerbung sinnvoller sein könnte, als wenn man weiterhin im öffentlich geförderten Bereich unterwegs sein möchte. Mhm. Ja. Also, ich denke, was wahrscheinlich auf alle Fälle was man machen kann, ist, auf alle Fälle mal nachzufragen, ja, wie's denn so aussieht, was vielleicht auch für Projekte so geplant sind. Genau, um da so 'n bisschen so 'n Einblick auch zu bekommen, was sich vielleicht auch für Stellen so ergeben werden. Genau, dann gab's noch 'ne Frage, da geht's jetzt eher so um konkrete, ja, Tools auch. Also, nutzt du irgendwelche Projektmanagement-Software, zum Beispiel so Kanban-Boards fürs Team auch zu erstellen oder arbeitest du eher alleine? Machen wir vielleicht erst mal den ersten Teil der Frage, also Projektmanagement, gewisse Tools. Nutzt du da was? Das ist extrem abhängig vom Projekt. In manchen Projekten werden die benutzt, grade wenn sie sehr groß und unübersichtlich werden, und man in der Projektleitung ist, kann es sehr hilfreich sein, um irgendwie den Überblick zu halten. Mhm. In anderen Projekten hat man nur 2, 3 Leute und dann ist das nicht zwingend notwendig. Im Endeffekt ist es immer so man stellt sein Projektteam zusammen und dann muss man halt einmal drüber sprechen, wie arbeiten wir zusammen, wer braucht eigentlich was, weil manche Leute möchten regelmäßige Meetings, wo man immer alles durchgeht. Das heißt, es ist 'ne andere Arbeitsform, anderes Projektmanagement, als wenn man sagt: „Wir treffen uns nur, wenn irgendwas ansteht“, weil jeder eigentlich seinen eigenen Bereich hat, der bearbeitet wird. Es ist also extrem flexibel, zumindest für mich. Andere arbeiten immer mit dem gleichen Tool, das ist auch in Ordnung. Ich arbeite eigentlich nur noch mit Remindern in meinem Kalender. Das ist das, wo ich am regelmäßigsten reinschaue, weil meine Zettelwirtschaft, funktioniert immer nur kurzfristig. Ja. Das ist vielleicht auch noch mal 'n ganz wichtiger Punkt, dass man auch schaut, so was, ja, was wird da vielleicht auch gefordert, vom Arbeitgeber? Also, ich denke grad auch in der Industrie gibt's da, glaube ich, schon oft, engere Vorgaben, so wie hat man sich zu organisieren, welche Tools sind zu nutzen, wo müssen, Ergebnisse abgelegt werden und so weiter. Das ist manchmal auch einfach so 'n manche Organisationen machen das so und Mhm. andere machen das so. Das heißt, man kann auch nicht sagen, man muss dieses eine Tool Mhm. beherrschen, sondern es wird einem im Zweifel sowieso beigebracht. Man muss halt damit rechnen, dass man das noch nicht kann oder jetzt noch nicht dem vielleicht noch nicht begegnet ist, dass es genauso genutzt wird wie hier. Mhm. Aber wenn man von den gängigen Varianten gehört hat sollte es eigentlich keine echten Probleme geben. Also, die meisten Leute wissen nicht mal, was 'n Kanban-Board ist.
Bist du schon eins voraus. Ja. Also, diese Einarbeitung, die kann ja dann auch eben genau, on the job sozusagen dann auch passieren. Und da kann man ja auch wieder gut argumentieren, so aus der Promotion, dass man Dinge auch sich schnell aneignen kann und sich schnell einarbeiten kann. Genau, und der zweite Teil der Frage, der ging jetzt noch mal konkreter. Du hattest ja gesagt, dass du so am Anfang der Woche, ja, die Arbeitsorganisation dich da hinsetzt und überlegst, so was muss da gemacht werden und ob du da noch Tipps hast, so wie du das gestaltest. Das ist das ist eine sehr persönliche Frage des Zeit und Organisationsmanagements. Mhm. Ich persönlich versuche immer Dinge nach also, mein Kalender ist relativ voll. Ich habe relativ viele Meetings, die auch immer wieder anstehen. Mhm. Das heißt, ich muss mit meiner restlichen Zeit für den Tag oder die Woche haushalten und dann geht's halt nach Dringlichkeit und Arbeitsumfang. Aber es gibt auch manchmal einfach Regeln, die sinnvoll sind, dass man Dinge, die ähnlich sind, zusammen macht, dass man sich 'nen größeren Block vornimmt oder in den Kalender legt, dass man da das abarbeitet, weil das effizienter ist, als es irgendwie viermal zu machen. Was mir persönlich eigentlich immer ganz gut hilft, ist so was wie die Zwei-Minuten-Regel. Alles, was weniger als 2 Minuten dauert, das kannst du gleich machen. Ansonsten hast du halt 20 mal 2 Minuten rumliegen und es ist dann plötzlich sehr viel mehr Arbeit und weil's so viele kleine Sachen sind, fühlt es sich viel schlimmer an, als es vielleicht ist. Mhm. Aber Oder das ist es dauert dann vielleicht länger, sich 'nen 'n To-do zu ja, schreiben und in der Zeit hätte man's auch schon erledigt. genau. Und dann Ja. sind ganz viele Sachen einfach, ja, persönlich. Mhm. Arbeite ich besser, wenn ich mir Listen mit Remindern erstelle. Das geht jetzt ja auch, selbst in Teams, womit fast alle arbeiten. Da muss man nicht mal 'n Programm wechseln oder in Outlook. Ähm, manche arbeiten lieber mit Kalenderblockern. Das sieht dann immer ganz schlimm aus, weil der gesamte Tag durchgeplant ist, aber man bekommt dann auch automatische Reminder, so: „In 15 Minuten steht das an.“ Ja, das kann für manche hilfreich sein. Manche mögen's überhaupt nicht, wenn ihr E-Mail-Postfach voll ist, sondern E-Mails, die bearbeitet werden, müssen wegsortiert werden, damit man das Gefühl hat, man hat was geschafft. Man du finde deinen Flavor des Projektmanagement oder des Selbstmanagements, würde ich sagen. Ja, ja. Also, aus meiner Erfahrung kann ich da auch noch vielleicht ergänzen, dass dann teilweise, wenn man die Arbeitsstelle wechselt, man dann auch noch mal sich da komplett irgendwie umstellen muss. Also, ich kann mich gut erinnern, so Projektarbeit, im Postdoc, da hatte ich 'n super System, was für mich funktioniert hat. Und als ich dann gewechselt bin ins Wissenschaftsmanagement, als Koordinatorin, habe ich auf einmal gemerkt, so: „Oh, das funktioniert jetzt nicht mehr“, weil plötzlich viel mehr Schnittstellen, viel mehr Leute. Also, es ist, glaube ich, auch vieles dann so 'n Lernprozess, wo man dann auch ausprobieren kann, was funktioniert dann gut, ja. Genau. Und man kann vieles aus'm PhD jetzt noch gar nicht so übertragen, wenn man noch kein Gefühl dafür hatte, wie das ist, mit mehreren tausend E-Mails im Postfach zu hantieren nach so 'nem Jahr Arbeit. Das muss man tatsächlich dann für sich selber rausfinden und erfahren. Was ich empfehlen kann, ist immer mal wieder zu sagen: „Okay, 2 Schritte zurück, noch mal drüber nachdenken, funktioniert das jetzt so für mich oder nicht?“ Wenn ich zum Beispiel merke, das System funktioniert nicht, ich habe das Gefühl, ich bin gestresster als vorher, aber also, dann muss man halt sagen: „Okay, vielleicht mache ich's jetzt mal anders. Vielleicht Ja. hat mein Kollege oder meine Kollegin 'ne tolle Idee.“ Mhm. Ähm, ja, einfach mal auf die Ja. Ressourcen außen rum zugreifen. Genau. Gut. Ja, genau. Und hier die Zuhörerin, genau, schreibt auch noch mal im Chat, ja, auch aus ihrer Erfahrung können sie es auch unterstreichen, dass es immer auch sehr situationsabhängig und teamabhängig ist.
Also, ich glaube, das ist vielleicht auch noch mal so 'n ganz wichtiger Punkt, so diese Flexibilität, also, dass man jetzt nicht sagt: „Okay, Projektmanagement, jetzt lerne ich da irgendwie eine bestimmte Methode, wie man das macht und dann kann ich das irgendwie immer dann anwenden oder darauf vertrauen“, sondern dass man wirklich gucken muss, so wie passt das auch. Also, zumindest in unserem Mhm. Bereich, wenn man 'ne industrielle Anlage plant, ist es vielleicht 'n bisschen stringenter, oder wenn man in 'nem Bereich, der sehr hoch reguliert ist, Mhm. unterwegs ist, wie die Pharmaindustrie, Ja. würde ich auch erwarten, dass man da nicht auf so viel Flexibilität trifft. Mhm. Ja. Also, einfach, weil die Abläufe dann natürlich, ja, viel mehr standardisiert sind, ja. Okay, ich sehe jetzt erst mal keine weiteren Fragen im Chat. Dann würde ich sagen, herzlichen Dank, Michaela, dass du uns hier Einblicke gegeben hast in deine Tätigkeit und in deinen Werdegang. Gerne. Sehr ja, wirklich noch mal ganz vielen Dank dafür. Und, ja, ich freue mich einfach immer wieder, wenn, ja, wenn sich hier promovierte Personen bereit erklären, eben hier auch, Einblicke zu geben, weil ohne die Bereitschaft, könnte ich natürlich auch hier diesen Podcast gar nicht machen und, ja, ist einfach 'ne super Möglichkeit, dass eben andere auch davon lernen können. Also, deswegen noch mal ganz, ganz lieben Dank. Vielleicht noch 'ne Info, also, es wird dann im November, auch wieder 'nen Podcast oder 'n Webinar geben, da ist auch schon was in Planung, werde ich natürlich auch wieder ankündigen. Und dann sage ich noch mal ganz lieben Dank, Michaela, und danke natürlich auch an alle, die jetzt dabei waren, zugehört haben und 'nen schönen Abend. Tschüss. Dankeschön.